Die wunderschöne Stadt Costa del Porto Brennt sie nieder Und wenn er kommt, um dieses unwichtige Städtchen zu beschützen Tötet seinen Freund Jede seiner Aktionen wird eine schreckliche Reaktion von uns nach sich ziehen Und dann wird die empfindliche Flamme der Revolution erlöschen So wie sie es immer in der Geschichte getan hat Die Panzer gehören mir Rico, ich hab hier ein Problem Over Die Ravelos-Truppen haben uns hier festgenagelt Du musst uns helfen Da, Benrico Fallschwimm-Springer Schafft Mario hier weg Ich geb euch Deckung Da kommen sie wieder Da ist eine Militärbasis Sie werden den Jagd auf uns machen Wir müssen ihre Verstärkung aufhalten Over Der Der Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.